Jorinde und Joringel. Bei einem Wald zu ist ein altes, chli verlottertes Schloss gestanden. Die Mauern sind mit Efeu und Dornengestrüpp überwachsen gsi, da und dort wilde Rosen und giftige Vogelbeersträucher. In dem Schloss hat eine alte Zauberin gelebt. Immer in der Nacht hat sie sich in einen Mensch verwandelt und am Tag in eine Eule oder eine wilde Katze. Was die Zauberin besonders gern gemacht hat: junge Frauen in Vögel verwandeln. Schon über 7000 Vögel hat sie in ihrem Schloss eingesperrt. Rund um das Schloss von der bösen Zauberin hat es einen unsichtbaren Zaun gehabt, so wie eine Grenze zum Zauberreich. Wenn eine junge Frau über die unsichtbare Grenze ist sie sofort in einen Vogel verzaubert worden. Aber auch die jungen Männer mussten aufpassen. Wenn sie nämlich zu nahe ans Schloss hergekommen sind, haben sie sich nicht mehr bewegen, sind starr geworden wie ein Stein und dann müssen warten, bis die Zauberin kommt und sie erlösen. Einmal hat eine junge Frau und ein junger Mann gelebt, der Joringel und die Jorinde. Die beiden haben sich ganz fest gern gehabt und schon bald wollten sie heiraten. Ein paar Tage vor dem Hochzeitsfest sind der Joringel und die Jorinde gemütlich miteinander am Waldrand spazieren. Da bleibt der Joringel stehen und sagt ganz ernst: „Du Jorinde, denk dran, in der Nähe von da steht das Schloss der bösen Zauberin. Wir müssen aufpassen, dass wir nicht zu nahe an das Schloss herkommen.“ „Joringel, musst keine Angst haben, ich passe schon auf.“ Die beiden sind glücklich und zufrieden am Waldrand in der Wiese absitzen, bis die Sonne untergegangen ist. Bevor sie dann heim sind, hat Jorinde unbedingt noch ein paar Blumen pflücken. Vor lauter Blumen pflücken hat Jorinde gar nicht mehr an das gedacht, was der Joringel gesagt hat. Und sie ist näher und näher zum Schloss her, hat nicht aufgepasst, ist über die unsichtbare Grenze und schon ist es passiert. Die Jorinde ist in einen Vogel verwandelt worden. In eine Nachtigall. Wo der Joringel die Jorinde nicht mehr gesehen hat, hat er ihr gerufen: „Jorinde! Jorinde!“ Keine Antwort. Der Joringel ist die Jorinde suchen. Plötzlich hat er eine Nachtigall entdeckt. Die hat mit der Stimme der Jorinde gerufen: „Vögeli mit dem Ringli rot, singt Leid, Leid, Leid. Es singt das Liedli von seinem Tod, singt Leid, Leid, Leid.“ Jetzt hat der Joringel gewusst. Seine allerliebste Jorinde ist zu nahe ans Zauberschloss hergeraten und in eine Nachtigall verwandelt worden. Schon ist die Zauberin zum Schloss ausgekommen. Sie hat ein Vogelkäfig bei sich gehabt, hat die Nachtigall gepackt und eingesperrt. Wo der Joringel das gesehen hat, wollte er herspringen und die Nachtigall befreien. Aber da musste er merken, dass er sich nicht mehr bewegen kann. Er war starr wie ein Stein. Die Zauberin hat schadenfreudig gelacht. „Jetzt ist es mi, die Schatzeli. Die Jorinde wirst nie mehr sehen.“